Heute mache ich aus dem Song Whiteberry Lele von Nina Chuba eine Version im Stil von Rammstein. Ich habe ja letztens geradeaus Ich-Hass-Dich-Schon eine Rammstein-Version gemacht und die Redaktion meinte, das wäre irgendwie viel zu einfach gewesen und hat mich gechallenged, jetzt daraus auch nochmal eine Rammstein-Version zu machen. Und ich sage euch eins, ich mache euch fertig und ich kriege das richtig gut hin! Oh Mann, das wird auf jeden Fall schwieriger als beim letzten Mal. Aber egal! Und wie beim letzten Mal brauche ich Fette Gitarren, ein aggressives Schlagzeug und natürlich Synthesizer. Whiteberry Lele fängt nur mit Vocals an und das finde ich ziemlich cool und das möchte ich auch irgendwie so beibehalten. Ich habe da gerade diesen einen Rammstein-Song im Kopf, der heißt Heirate mich. Bitte? Und bei dem Song spielt am Anfang nur so ein männlicher Chor und das möchte ich jetzt auch machen. Ich will Emos, ich will Dollars, ich will fliegen wie bei Marvel zum Frühstück Canapés und ein Whiteberry-Lilé. Für die richtige Stimmung brauche ich noch eine Glocke. Um jetzt von diesem Intro und den Rest des Songs zu starten, lehne ich mich nochmal bei Heirate mich an und benutze so zwei fette Toms so. Bam! Bam! Jetzt muss der Song richtig eskalieren, alles macht volles Rohr, Schlagzeug stammt sich einen ab, die Gitarren schrammeln als gäbe kein Morgen und der Bass zaubert unten alles voll. Und ja, natürlich darf ich den Synthesizer auch nicht vergessen, aber ich fange als erstes mit dem Schlagzeug an, damit die Gitarren später richtig tight werden. Wie schon mal gesagt, lässt der Christoph Dummschneider, also der Drummer von Rammstein, den Kick auf 4 to the Floor spielen, ungefähr so. Und knallt dann auf 2 und 4 die Snare dazu. Und im Chorus eskaliert er dann richtig und schmeißt einfach alles auf, jede Viertel, also. Und jetzt setze ich noch einen drauf und mach's wie bei Du hast und leg noch eine Drum Machine oben drüber. Wäre übrigens cool, wenn wir am Ende die Snare Drum auch im Mix hören könnten. Der Moment der Wahrheit ist gekommen. Jetzt brauche ich ein fettes Gitarrenriff, das ordentlich nach Rammstein klingt. Und nachdem das beim letzten Mal nicht ganz so gut gelaufen ist. Hol Dich einfach diesmal direkt einen Carlos dazu. Carlos. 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 Kannst du mir ein paar Gitarren einspielen? Also Carlos, ich brauche so ein klassisches Rammsteinriff von dir. Das muss mega schrammeln, das muss tief sein und ordentlich auf die 12 gehen. Och Junge, muss gut sein. Kannst du mal was Richtung Heirate mich probieren? Junge, what the fuck, das ist doch kein Rammstein. Alter, wenn du so weitermachst, bist du selbst auf dem direkten Weg zur Hölle, Mann. Komm, spiel doch mal Rammstein. Carlos. Rammstein, nicht Metallica. Weißt du was, wir nehmen mal die andere Gitarre. Die ist dropped, die also runtergestimmt und das klingt dann wahrscheinlich schon direkt ein bisschen besser. Rammstein, hm. Also irgendwie, ich will, ähm, ich will deine Fantasie, ich will deine Energie, ich will deine Ruhe stören, ich will in Beifall untergehen. Das Riff ist so geil und aggressiv, ist einfach mega brutal. Es ist so gut, es hätte eigentlich fast von mir kommen können. Naja, aber Rammstein wären ja nicht Rammstein ohne diesen typischen Keyboard-Sound. Und da suche ich jetzt mal was raus. Ja, jetzt brauche ich noch ein bisschen was für untenrum. Ein bisschen was vom Oliver Riedel, dem Buzzer von Rammstein. Man reiche mir den Buzzer. In der Strophe nehme ich dann ein bisschen die Energie raus und lasse nur noch das Schlagzeug, die Synthis und den Bass ordentlich schrammeln. Das Ganze klingt dann ungefähr so. Im Pre-Chorus geht dann wieder alles an. Der geht richtig auf die Fresse und ich hau die in die Fresse. Und die Gitarren sind wieder da und das Ganze klingt dann ungefähr so. Ja. Für den Chorus habe ich jetzt eine richtig geile Idee. Und zwar will ich mich da in einem Chorus von Puppe von Rammstein orientieren. Und da spielt das Schlagzeug Halftime, also halb so schnell, alles anderes aus. Und nur noch Till schreit drüber wie eine Bestie. Ich spiele Limbos. Ich spiele Dallas. Ich will fliegen. Wie bei Marvel. Im zweiten Chorus läuft dann wieder alles auf normaler Geschwindigkeit durch. Und ich will noch unbedingt ein paar fette Gitarren dafür haben. Carlos. Ja. Will ein Haus für meine Mama an der Küste von Catania zum Frühstück Cannabis und ein Whiteberry Lille. Ja. Na der hatte ja mal wieder richtig Bock. Ich sing jetzt noch die Vocals ein. Oder besser gesagt, ich brüll sie ein. Und das ist meine Version von Whiteberry Lille, wenn Rammstein sie gespielt hätte. Ich will Immos, ich will Dallas, ich will fliegen wie bei Marvel. Zum Frühstück Cannabis und ein Whiteberry Lille. Ich will nach oben. Ich will zum Mars. Spaceship mit Panorama für meine Besten. Immer das Beste. Kauf für die Welt und keiner bezahlt. Ich will nicht alt werden. Ich will nicht alt werden. Zeit wird für mich stehen. Ich will nicht warten. Will, wenn ich aufwache, in ein Gesicht sehen. Brei mit Depp in der Garage. Und Samingos in meinem Garten. Will am Tisch die besten Karten. Ich will haben, haben, haben. Ich will Lila, das sich stapelt. Ich will Winnie auf der Karten. Will, dass alle meine Freunde bei mir wohnen in der Straße. Ich will Immos, ich will Dallas. Ich will fliegen wie bei Marvel. Ich hab Hunger, also nehmt. Ich mir radisch vom Befehl. Will ein Haus für meine Mama. An der Küste von Catania. Zum Frühstück Cannabis. Ich will mit und dein Mann berühre ihn nicht. Ja! Ocean View und Beach Waves. Ich hol mir ne Insel. Irgendwo in der Südsee. Da, wo uns keiner findet. Privates Bar auf vier Etagen. In Champagnerbecken. Baden wir für immer alles gratis. Ich will haben, haben, haben. Lila, das sich stapelt. Ich will Winnie auf der Karten. Will, dass alle meine Freunde bei mir wohnen in der Straße. Ich will Immos, ich will Dallas. Ich will fliegen wie bei Marvel. Ich hab Hunger, also nehmt. Ich mir radisch vom Befehl. Will ein Haus für meine Mama. An der Küste von Catania. Zum Frühstück Canapés. Ich lass dir hier noch ein Video da. Klick mal drauf, das wird dir auch gefallen. Mein Name ist Winnie und wir sehen uns auf der Lamar.